Leute, mal ganz ehrlich, es ist doch völlig egal, was für ein Dialekt man schwätzt, Hauptsache ist, dass man schwätzt. Schwäbisch ist so sympathisch, genauso wie Pfälzisch, Sächsisch, Hässisch und ja, auch Badisch. Nur bei uns heißt hinlegen halt Naflagge und zu Fuß gehen halt Naht, aber klopfen heus Bockle und stolpern heus Stockle, ein Vogelische Fegle, ein Keksische Bredle, Gefrierer heus Kierle und Sabern heus Triele. Bei uns wird niemals kritisiert, bei uns wird gmotzt. Es werden auch keine Barbors gelutscht, sondern Gutzler gschlotzt. Und wenn es stark regnet, dann sagen wir mit Blick auf die plätschernden Straßen, es schifft oder es pisst oder es seucht dermaßen. Mensch Leute, der Dialekt bringt's einfach auf den Punkt. Bis zum nächsten Mal.